da sind wir wieder, Freunde. Frisch, munter, flockig, heiter, alles mögliche. Was irgendwie sein könnte bei Dragon Ball Z Kakarot. Ich hoffe, es lag nicht so sehr. Ich habe heute ein bisschen Probleme mit dem PC. Ja. Ist ein bisschen nervig, aber muss echt langsam mal das Update auf Windows 10 machen. Nee, Quatsch, einfach. Also, ja, schon. Also nicht Update im Sinne von Update. Nee, sondern einfach mal auf die andere Platte wechseln. Windows 10 da drauf ist. Bin ein bisschen zu faul, auch wenn ganzen Programm und so. Heißt zum Teil halt auch zum Random vor allem neue Tools ausprobieren und so. Ja. Chincho, Chincho, genau, Gohan, du sagst es. Du. Ist das schon ein paar Tage her, wo ich das letzte Mal gespielt habe? Okay. Offenbar ist das soweit alles noch richtig. Oh, ich bin ein bisschen schräg. Okay, es lag schon ein bisschen. Das ist nicht gut. Vielleicht sollte künftig bei solchen Dingen, bevor ich aufnehme, auf meinen Rechner neu starten. Chincho. Ja, du mich auch, Chincho. Ich wollte eigentlich noch ein bisschen was erzählen bezüglich künftigen DLCs. Genau. Weil es gab es auch neue Informationen bezüglich eben dem nächsten DLC mit dem Update zum Super Saiyan Blue für Goku und Vegeta. Und natürlich ist klar, Golden Freezer wird dort auch seinen Auftritt haben. Das Ganze soll ein bisschen anders sein als im Anime, also sprich im Original. Es soll auch die Ginyu Force auftreten. Was ja anhand von dem, was wir wissen, was hier irgendwie alles passiert ist und so. Bei Dragon Ball Z Kakarot. Allein schon mit der Wiederbelebung etc. soll das ja nicht weiter verwundern. Was vielleicht eher verwundert ist, dass, beziehungsweise, nee, dann eben auch nicht, aber da macht es auch ein bisschen mehr Sinn, finde ich. Okay, ich spring hier wieder letzte Anfänger. Oh, obwohl, wir eigentlich oben gewesen, scheiße. Was wollte ich eigentlich sagen, genau. Chincho. Nee, das wollte ich eigentlich nicht sagen. Ich wollte eigentlich sagen, das sind offenbar Charaktere wie Sorbe und Tabo Dingsbums, wie er heißt. Also den Namen nicht mehr den richtigen. Was mache ich hier? Dass die offenbar dann fehlen würden. Was aber eigentlich auch nicht wirklich überrascht dann. Eben, in Hinsicht vor allem deswegen. Weil die komplette Ginyu Force schon da ist, also wozu brauchen die überhaupt noch? Tagoma, so hieß er, Tagoma. Du hast in dir Traktorkapsel. Gehen zum Bauen zurück. Ja, wir gehen zum Bauen zurück. Bauen? Wieso bauen? Achso, stimmt. Oh. Ah. Iyo. Arigatou gozaimasu. Hä? Hai. Durchaus faszinierend. Die ganze Sidequesterei. Oh, bin mal gespannt. Ich glaube sogar, es könnte ganz gut hinkommen. Also mit den restlichen Dragon Ball Z Parts, Dragon Ball Z Kakarot Parts mit Hauptstory und Sidequests, also dann durch sind, bevor dann das DLC mit Super Saiyan Blue und Golden Freeze und so erscheint. Das könnte ungefähr hinkommen. Arigato. Ie. Oh. Hm? Auch mehr Wasser kaufen. Hai. Etwas später. Die Leute haben ernste Probleme. Aber sie haben Namen. Oh.
Wir haben Essen. Die Kartoffeln, goldener Anbau, die ich angepflanzt habe, sind endlich reif. Wir haben genug für alle. Etwas später, okay. Hier geht das offenbar im Stundentakt, wo plötzlich Gemüse nachwächst und so. Faszinierend. どうです Jo, du hast recht. あ Ja, alle für einen, einer für alle, あ Musketiere. なんと Ich war nie weg, nie weg. いえ Göttliches erweckendes Wasser. ありがとうございます ありがとう へへ Yeah, yeah, yeah. Und viele Erfahrungspunkte. Geil, so liebe ich das. Ja, so viel dazu. Da ist offenbar noch eine Side-Quest. Warte mal ganz kurz. Im Halbfinale des Kampfsport-Weltturniers tritt Son Goku gegen den ernsten und stoischen Nam an. Nam will das Turnier unbedingt gewinnen und die Siegprämie dafür einsetzen, seinem von Dürre betroffenen Dorf Wasser zu spendieren. Allerdings ist er dem mittlerweile stärker gewordenen Son Goku nicht gewachsen und verliert schließlich. Nam ist zutiefst bestürzt darüber, dass er nicht mit dem Geld nach Hause zurückkehren kann, welches er zu gewinnen gehofft hatte, und will gerade gehen. Doch dann weist Muten Roshi ihn darauf hin, dass er Wasser von der Quelle am Austragungsort einfach mitnehmen könne. Tja, so leicht kann es gehen, Freunde. Ein Hoch auf das Water. Juhu! Hey, Uranai Baba! Also, das war eine andere Quest. Ganz kurz überlegen, ich bin ein bisschen durcheinander. Das war das. Wegen Haus dahin. So zu bekommen. Das war die Quest, okay. So, Goku soll in der Gruppe sein. In einer Gruppe sein, genau das ist, okay. Und switch mal auf Vegeta, wa? Mann, ich wollte Vegeta, nicht Krillin. Ja, vielleicht sollen wir es auch in der Gruppe machen. So. Die Dragon Ball sind zurück. Na, Gott sei Dank. Ja, der Gegner ist erschienen. Nee, das ist was anderes. So. Die Dragon Balls brauche ich eigentlich nur noch, um mir Kugeln zu wünschen. Plus halt, wenn wir Ding noch hätten. Einfach ein Erfolg. Irgendwie 10-mal schnell lang rufen und so. Heiß machen natürlich dann auch noch, aber nicht gerade jetzt. So, was ist denn hier los? そうね Wo ist denn der Kleine? Ah, da. Was soll ich nur tun? Ich will eigentlich mal mit Vegeta hier noch fighten, aber ich glaube auch noch nie gemacht, wa? Gut, vor allem deswegen, weil man das Spiel sonst abkacken トレ würde. ーニングを始めましょうか Na gut, Spezialtraining mit dir bringt eigentlich auch nicht so viel. Da ist halt Stufe 100, da ist noch ein bisschen zu viel des Guten. Ich habe jetzt gemacht, mit Vegeta fehlen alle noch. Kann man ganz kurz machen, wa? So, mit Vegeta ein leichtes sein, dann können wir da ein bisschen trainieren. Das ist jetzt niemals ein Super Saiyan 2, wenn man bei Vegeta den Unterschied zum normalen kaum sieht. Das ist ein normaler Super Saiyajin. Man rechts unten sieht man schon, aber so anhand der Haare? Nö, siehst du kaum etwas.
So, Schuhe 50. Oh, jetzt ist es natürlich ganz, ganz gefährlich. Ich wollte sagen, was mache ich eigentlich? Big Bang Attack. Der Move regelt alles. So, machen wir ganz kurz perfekte Harmonie. Das müssen Rekord sein. So, mit Piccolo können wir das Ganze noch machen. Ein anderes Mal. Modifizieren geht ihm noch nicht. Wir haben nur Getriebelager Z. Kein Plan, wo ich das kriege. Muss ich mal offscreen ein bisschen recherchieren. Wo geht's raus? Hallo? Sohn, wo bist du? Ich höre zu meinem Sohn. Was könnte man... Ja, können tut man viel. Was sollte man noch machen? Wäre, glaube ich, die bessere Frage. Man kann zwei neue Moves lernen. Vielleicht bei Gelegenheit. Wir haben hier die Dinger, die ich jetzt zwar gelernt habe. Die machen, ja, wissen wir, sind aber ein bisschen teuer. Mittlerweile geht es noch ein bisschen. Bezüglich der Macht ist theoretisch nicht schlecht, aber halt irgendwie auch ein bisschen, Gnadenlos wäre eigentlich etwas, wo ich sage, jo, das passt zu Vegeta. Oder wir lassen es einfach sowieso zu OP ist. Bin ich stark genug, ganz ehrlich. Jo. Oi. Er verschweigt mir etwas. Die Elternfalle. Oi. Hm. Nani? So ka. Dieser Krieger muss etwas drauf haben, wenn er dich beeindrucken kann. Yokaro. Wie geht das Blick dabei? Isogu ka. Bringen wir es zu Ende. Vernichten wir ihn. Er nur nicht übertreiben, Vegeta. Nur nicht übertreiben. Du, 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 du. Die Elternfalle. Ja, und was war darüber? Okay, wo latsch eigentlich lang? Komm, fliegen geht schneller. Du, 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 du. Ist eigentlich auch irgendwo Gegner? Ja gut, bestimmt solche, wo ich einfach schnell durchfliegen kann. Goku? Also Kakarot? Nanda to? Hä? Nani? Du hast das gleiche gehört wie ich? Nani? Naja, weißt du, Papa? Nanda to? Yatteraren na. Wir kämpfen können. Oi, oi, oi. Yokaro. Damit die Göre mich auch nie wieder belügt, werde ich auch zeigen, wie viele Nummern ich für zu groß bin. Kakatte koi. Das können ja fusionieren. Sag ich ja. Nanda to? Ja, stimmt ja, sie können zum dreifachen Super Saiyan werden. Der wusste gar nicht. Ja, du warst ja auch tot.
Tja, da könntest du vielleicht von deinem eigenen Kind einen Hintern versohlt kriegen, Vegeta. 行くぜ Das könnte spannend werden. Also gut. Super Saiyan 3 gegen Super Saiyan 2. Und das ist die Ryuken. Wir sind gleich tot. Oh Mann, ich dachte, wir könnten auf jeden Fall gewinnen, wenn wir zum dreifachen Super Saiyan werden. Ihr seid schon echt ein paar Marken, stimmt's, Vegeta? In Trunks steckt viel mehr Kraft, als ich gedacht hätte. Tja, wenigstens weiß ich jetzt, wie cool und stark mein Papa ist. Diesmal lasse ich es ausnahmsweise durchgehen. Wenn ihr aber nochmal sowas abzieht, gibt's richtig Ärger, verstanden? Alles klar. Mann, die Kids sind wesentlich stärker, als ich dachte. Also, es wäre doch toll für die Kids, wenn wir ein Turnier veranstalten, bei dem sie kämpfen können. Kann ich Bulma die Einzelheiten sprechen. Sie ist reich, also kann sie uns vielleicht dabei helfen, irgendwas in der Art auf die Beine zu stellen. Diesen Blick kenne ich. Was soll hast du jetzt schon davor, gerade? Tja, das ist kein Geheimnis. Tja, werden nun so eigene Kids vermöbelt. Geil. Level up für ein paar. So, wir müssen nicht hier. Ganz kurz gucken, was wir noch für Quests offen haben. Die beiden sind noch aktuell, das wissen wir. Ja, das wird sowieso lustig. Ja, es geht halt erst mit Trunks, aber... Also mit Future Trunks. Aber geht das bereits? Sprich, ist Future Trunks bereits da? Weil er müsste eigentlich langsam oder sicher erscheinen, aber kann natürlich sein, dass er erst die anderen Quests noch machen muss. Hä? Du. Diese Stirn. Hell. Okay. Von mir aus. Und die Kapsel wäre schon mal da. Entzückungsmedaille. Tatsache, ist da. Juhu, haben eine eigene Zeitmaschine gebaut und Trunks aus der Zukunft zurückgeholt. War mit dir wiederzusehen. Du hast mir ziemlich kommentarlos hierher gebracht. Brauchst du bei etwas meine Hilfe? Nicht wirklich, ich wollte nur sehen. Hä? Wieso die Aufregung? Du bist vielleicht aus der Zukunft, aber du bist trotzdem noch mein Sohn. Wenn du mich nur sehen willst, hättest du das auch in meiner Zeit gekonnt. Was redest du da? Dir gefällt es doch hier, doch, oder? Ich habe eine Menge Aufwand betrieben, um dich herzuholen. Du könntest dich zumindest bei deiner Mutter bedanken, ja? Ich weiß nicht, ob ich gerade wirklich Danke sagen will. Nun, du bist jetzt hier, also entspann dich. Wir haben uns eine Menge zu erzählen. Okay. Komm, na los, komm rein. Also, na los, komm rein. Du kannst jetzt als Trunks der Zukunft spielen. Du kannst jetzt die Zeitmaschine benutzen. In der Zeitmaschine kannst du in der Zeit zurückreisen, bereits abgeschlossene Teile der Hauptstory erneut spielen. Es ist eine großartige Möglichkeit, Storys zu spielen, die du verpasst hast, oder bei bereits gespielten einen besseren Rang zu erzielen. Du kannst nur Charaktere steuern, die zu diesem Zeitpunkt verfügbar waren, aber alle werden Gegenstände bleiben, so wie sie vor deiner Zeitreise waren. Wenn du eine Nebenquest in der Vergangenheit abschließt, bleibt sie nach deiner Rückkehr abgeschlossen. Das ist eher unlogisch für Zeitreise mittlerweile durch diverse... Ja gut, ich meine, klar, es sind trotzdem Filme und so, wissen wir, aber trotzdem, eigentlich sollte klar sein, wenn wir jetzt in unsere eigene Vergangenheit reisen,
wieder zurückkommen, ist in unserer Zukunft dann das nicht plötzlich anders, weil sonst wäre bei Trunks das ja auch passiert. Quasi, er reist zurück, gibt Son Goku die Medizin für die Herzkrankheit. Voilà, er wäre in seiner Zukunft gar nicht gestorben. Oder zumindest nicht daran. Aber ist ja was anderes. Gut, hier haben wir es halt ein bisschen anders gemacht, egal. Bei der Zeitreise gelten folgende Regeln. Gegenstand aus der Hauptstory kannst du nicht in der Vergangenheit mitnehmen. Gegenstand aus der Hauptstory kannst du nicht in die Gegenwart... Was? Achso, aus der Hauptstory kannst du nicht in die Vergangenheit mitnehmen. Gegenstände aus der Hauptstory kannst du nicht in deine Gegenwart mitnehmen. Laufende Nebenstories deiner Gegenwart werden nicht in die Vergangenheit übertragen. Laufende Nebenstories in der Vergangenheit werden nicht in deine Gegenwart übertragen. In der Vergangenheit kannst du nicht sparen und automatisch speichern. Okay. Rück in die Gegenwart. Schließ Ende der gewählten Story ab oder brichst im Story-Menü ab, wenn du deine Gegenwart zurückkehren möchtest. Selbst bei Abbruch der Story behältst du alle erhaltenen Werte wie EP und Superangriffe sowie erhaltene Abzeichen oder Gegenstände. Well, oder? Well. Jo, Freunde, jetzt können wir ihn als Trunks der Zukunft spielen. Wäre sogar hier krass. Ist natürlich noch ein bisschen sehr schwach, wenn man das mal so sagen darf. Ich sehe gerade irgendwie Gruppenmitglieder hat es komplett aufgelöst, warum auch immer. Dann switche ich doch mal auf Future Trunks. Da müssen wir natürlich noch ein bisschen leveln, also ein bisschen aufbauen, weil das geht so mal nicht. Der gute Piccolo hat noch ein paar Dinge. Jo. Erst einmal die erdmechanische Fusion. Hat er hier noch ein paar Dinge. Jo. Ja, der wird auch viel Spaß haben. Oder wir werden auch viel Spaß mit ihm haben. Also, ob es irgendwie schon lohnt, hier was zu switchen, ich glaube ja nicht, wa? Dann ultimative Super-Explosionswelle, schnelle Ding. Nee, ja, habe ich eigentlich schon alles drauf. Hier vielleicht noch irgendetwas. Killer Coup. Moralboost. Keine Unterstützungscharaktere, wa? Kann man so oder so sehen. Mach's mal so. Transformation hast du sowieso drin, Piccolo. Der hat eine mechanische Fusion, genau. Dann noch kurz zu Trunks, bevor wir dann den Part beenden. Der gute Trunks. Du hast noch eine Menge zu lernen, Mister. Oder vor allem aufzuholen. Er ist auf einer höheren Stufe. Er hat auch nur den Super Saiyajin. Da ist halt die Frage, je nachdem, ob noch irgendetwas bezüglich Dragon Ball Super von DLCs noch dazukommen würde. Aber dann müsste er eigentlich auch blaue Haare nachher haben und so. Daher glaube ich das eher weniger. Dass da noch groß irgendwas ändern wird. Aber wer weiß, wa? Wer weiß, ob da noch groß was tun wird. So, wir haben noch 4 Quests. Ich würde sagen, wir machen in der nächsten Folge dann mal diese Quest hier. Geht dann schon gehen. Dann haben wir Piccolo gegen Son Goku. Das heißt, wir werden mit Piccolo mal Dende besuchen gehen. Und da muss ich nebenbei eine Quest gucken. Nachher gucken wir uns mal die Quest der Vergangenheit an, wa? Die ich irgendwie verkackt habe. Die muss ich halt extrem weit zurückgehen. Da ist halt Folge 7, war. Die Götter gegen Gott, das ist was anderes. Das geht nur bei der Psyche, bei der Psyche, kann man sagen. Beim DLC halt, hä? Die Sünde des Vaters. Okay, da gehen wir doch erst nach der hier. Wir haben die mit so einem Level. Der Rest müssen eigentlich wieder normal sein. Das ist direkt nachdem Son Goku zurückgekommen ist. Also nach dem Kampf gegen Freezer halt. Nachdem er vom Planeten Yadra zurückgekehrt ist. Zeit für ein Turnier. Wieso ich das verpasst habe. Ah, nee. Nachschauen bestimmt der Nebenstories. Bin gespannt, wann das kommt. Muss ich dafür das und das gemacht haben? Oder erstmal die beiden hier noch. Einfach eine Stufe 50 war. Mein Trunks noch ein bisschen schwächer drauf. Das könnte heikel werden. Nehme ich einfach Trunks mit ins Team.
Lassen ihn einfach mal so, wie er ist, und machen noch irgendwie andere Quests. Viele Kampfquests haben wir auch nicht mehr. Naja. Werden wir sehen, Freunde, werden wir sehen. In der nächsten Folge zurück bei Dragon Ball Z Kakarot. Vielen Dank fürs Zusehen, bis dahin. Ciao zusammen.